Ich frage mich, was geht eigentlich so in meinem Kopf vorgeht. Hahaha, mega lustig. Aber jetzt wirklich, was läuft eigentlich so in meinem Kopf? Also eben, wie gesagt, wir sind zuerst in San Francisco gewesen und das ist halt mega cool mit der Golden Gate Bridge und all mit diesen Tram und so. Und nachher sind wir halt noch weiter und haben so riesen Bäume angeschaut und schau, niemand interessiert, wo du in der Ferien gewesen bist, okay? Jetzt lass mich doch mal erzählen, ich will doch nur von meiner Ferien erzählen. Wir sind alle auch dort gewesen. Und übrigens, die huren Einblendungen die ganze Zeit von der Ort, wo du gewesen bist, die sind extrem nervig. Also er ist zwar der aggressive Greg, aber er hat schon recht, Dinge interessiert es wirklich niemand, wo wir in der Ferien gsi sind. Der aggressive Greg, ich? Ja, genau, das bist du. Ja, genau, macht Sinn, ich bin der aggressive Greg, oder? Ja, also sorry, ich sag nur die Wahrheit, so ist es halt. Darf ich schnell etwas dazufügen? Nein. Ich meine auch sonst, ich bin der Anführer und ich glaube, wir haben Besseres zu tun, als so kindisch umeinander zu reden. Du bist der Anführer? Ja, genau, das bin ich. Ach so, ja, macht Sinn. Wer ist denn das dort? Das ist der traurige Greg. Er brüllt die ganze Zeit. Ja, das sehe ich. Und was ist das für ein Greg? Das ist der Gangster Greg. Aber die meisten sagen ihm einfach Double G. Ja, okay, und was ist das für einer? Ah, das ist der Flüge-Greg. Wieso gibt's einen Greg, der ein Flügen ist? Weil er genauso dumm ist wie ein Flüger, weißt du? Ah, okay, das macht Sinn. Okay, können wir mal einfach aufhören, bei allen Leuten zu fragen, wer das ist? Ich möchte mal gerne von meinen Ferien erzählen, okay? Ach man. Also eben, wie gesagt, wir sind nachher noch weitergegangen und haben halt alles noch ein bisschen angeschaut und so und sind dann auch noch in einem Nationalpark, der mega, mega schön war und boah, noch einmal so eine hure Einblendung und ich schwöre dir, du, aha, so, die nerven dich, hä? Ah, was ist mit dem, hä? Mach das noch einmal. Ich mit dem? Hm. Ich schwöre, mach du noch einmal etwas ein. Oh, wie wär's mit dem? Wehe. Boah, das nervt mega. Alter, jedes Mal, wenn ich rede, boah, ich schwöre, ich, aber ich, ne? Was? Hey, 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 stopp ihr beiden. Es kann doch nicht sein, dass ihr die ganze Zeit so kindisch miteinander sind. Mach doch das nächste Mal ein 25-minütiges Video drüber. Das hast du nicht gesagt. Und ich schwöre, wenn du das noch einmal Ja, was? Sagst, Nein, ich du bring hast dich um. angefangen, die ganze die scheiß Einblendung. Es hat wirklich Nein, das kann doch nicht sein, dass dass er immer mich abmacht. Ich meine, das ist ja nicht nett. Ja, es tut mir leid, ich kann doch auch nichts machen, wenn er so Jetzt tut musst die du ganze ihn Zeit. nicht einfach noch reinziehen, das ist eine Sache zwischen uns zwei, okay? Aber wieso Nein, muss jetzt ich lass jetzt einfach wieder sein, mit das ihm ist das eine Sache zwischen diskutieren? Das uns. ist doch nicht Kann doch nicht sein, dass mein ihr Problem, zwei dass er mich einfach so nicht klarkommen mit. Ja, ich meine, da wird man Und du einmal auch ein die ganze erwachsenes Zeit so, Gespräch alles machen mit schießt dir, aber mich nichts an, schaffst, alles verstehe ich jetzt nicht. dumm. Die ganze scheiß Einblendungen, Nein, dumm. nein, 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 reg mich nein, wirklich nein, auf. Du musst mir nein, überhaupt nicht so kommen, ich bin nicht aggressiv, okay? Schieß Ich mich mache wirklich nur nur meinen Job von euch an. Okay, ich glaube, ich lasse sie einfach mal weiter streiten und gehe wieder an die Arbeit. Ach Mann, ist okay, hast dich ein bisschen beruhigt? Ja, ist okay, es sind einfach die ganze Zeit die hure blöden Einblendungen. Oh mein Gott!